Nach all der ungeheuren Arbeit, die meine Mitbewohner für mich aufgebracht hatten, hatte ich letztendlich eine furchtbare Nachricht zu übermitteln. Was ist denn los, Großer? Raus damit! Ähm, wisst ihr, bei all der Aufregung habe ich ganz vergessen, überhaupt so zu sagen. Ah! Ernsthaft. Ah, du Schnedelwurst. Tja, das war also die Geschichte von unserem ersten Nicht-Date. Okay. Zumindest weiß ich jetzt, dass ich damals ohne Grund ein bisschen eifersüchtig war. Warst du wirklich? Ja, ein kleines bisschen vielleicht. Haben dir deine Mitbewohner eigentlich nicht den Kopf abgerissen? Tatsächlich nicht. Ganz im Gegenteil. Naja, dann gibt es wenigstens mehr für uns. Ach übrigens, wir haben in der ganzen Aufregung auch was vergessen. Was denn? Geschenke! Happy Birthday! Ja! Wuhu! Deine Mediziner-Morgenausrüstung. Oh Mann, jetzt verrat doch nicht alles, Thailand. Jetzt müssen wir dich nicht mehr ständig nackziehen. Schade rein. Hier, hier. Gerade, damit du beim Brötchen sitzt hier nicht immer so rumsaußt. Ja. Damit du dich nicht schon morgens freuklickst. Scheiße. Ja, weil ich manchmal so scheiße sein kann. Ich habe echt ein Riesenglück mit euch als Mitbewohner. Pizza! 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 Und schau mal, was sie mir dieses Jahr geschickt haben. Die WG. Das war echt schön. Ich habe mich nicht mehr in die Szene gekriegt. Ich meine, schau mich jetzt an. Ich bin für Ärzte ohne Grenzen unterwegs. Ich kann was bewegen. Ja. Ich kann einfach nicht glauben, dass dieser Traum jetzt wahr geworden ist. Ich würde dich gerade so gerne in den Arm nehmen. Nein, mein Kollege winkt mir schon. Ich muss an die Arbeit. Immer Leben retten, Hase. Aber eine Sache noch. Ich bin wahnsinnig, wahnsinnig stolz auf dich. Hab noch einen wunderschönen Geburtstag. Schlaf schön. Mach ich jetzt. Ich bin wahnsinnig, wahnsinnig stolz auf dich. Wir sehen uns das gerade in Abente's. Aber es ist schon mit事. Seine erste Dünne. Mahatma. Danke. Ich dachte, du wirst das Gefühl. Ha, ha, ha. Ha, ha. Cuckoo. Sieht gut aus. Sieht gut aus. Halleluja. Wo ist der Koppel. Sieht gut aus? Ha, ha, ha. Aaaaah. Ha, ha, ha. Musik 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 Musik